Hast du regelmäßig Spannungskopfschmerzen, Druck im Kopf, Ziehen im Nacken, dumpfer Schmerz? Dann hört man oft Stress oder du bist einfach verspannt. Aber was, wenn das nicht genau die Wahrheit ist? Wenn du immer wieder nur entspannst, behandelst du oft das Symptom, nicht die Ursache. Und in diesem Video erkläre ich dir, warum Entspannung allein häufig nicht ausreicht, um deine Beschwerden langfristig zu lindern und was du stattdessen machen solltest. Hi, ich bin Wisner und auf diesem Kanal geht es um Bewegung, Schmerzfreiheit und ein gesundes Leben. Und wenn du jemanden kennst, der unter Spannungskopfschmerzen leidet, schick ihm dieses Video unbedingt weiter. Viele wissen gar nicht, dass sie aktiv etwas dagegen tun können. Wenn wir uns den Nacken- und Schulterbereich genau anschauen, sehen wir häufig, dass dieser Muskel bei vielen Betroffenen dauerhaft unter niedriger Intensität arbeiten müssen. Sie halten den Kopf, stabilisieren die Wirbelsäule und gleichen Haltung ständig aus. Über die Zeit geraten sie dadurch in eine chronische Überforderung. Nicht, weil sie zu viel leisten, sondern weil ihre Belastbarkeit nicht ausreicht. Durch diese dauerhafte Belastung können kleine verspannte Stellen entstehen, die sogenannten Triggerpunkte. Diese Punkte sind besonders empfindlich und senden ständig Signale an das Nervensystem. Das Gehirn interpretiert dieses Signal als Schmerz. Mit der Zeit merkt sich das Nervensystem diese Überempfindlichkeit und selbst harmlose Reize werden plötzlich schmerzhaft. Ein Phänomen, das man zentrale Sensibilisierung nennt. Der Schmerz ist real, aber die Ursache liegt nicht mehr nur an dem Muskel, sondern auch darin, wie das Nervensystem die Signale verarbeitet. Und genau hier setzt ein gezieltes Krafttraining an. Indem wir die Muskeln im Nacken- und Schulterbereich langsam und kontrolliert kräftigen, erhöhen wir ihre Belastbarkeit. Das bedeutet, der Alltag, das lange Sitzen und kleine Belastungen werden nicht mehr automatisch als gefährlich interpretiert. Gleichzeitig lernt das Nervensystem, Bewegung ist sicher, Schmerz wird weniger leicht ausgelöst. Im Vergleich dazu sind reine Dehnungsübungen deutlich weniger effektiv. Und in einer Studie zeigt sogar, dass es ausschließlich Dehnen die Häufigkeit von Spannungskopfschmerzen nicht verbessert, sondern in manchen Fällen sogar die Beschwerden dadurch zunehmen. Das bedeutet nicht, dass Dehnen grundsätzlich schlecht ist, aber es reicht alleine oft nicht aus und kann bei empfindlichen Strukturen das Nervensystem noch zusätzlich reizen. Und genau das ist der Grund, warum Übungen langfristig helfen. Sie wirken nicht nur an den Muskel, sondern direkt auf die Schmerzverarbeitung im Gehirn. Und jetzt zeige ich dir, welche Übungen besonders sinnvoll sind, um genau diese Wirkung zu erzielen. Die erste und eine der wichtigsten Übungen, wenn du Spannungskopfschmerzen hast, ist, dass du den tiefen Nackenmuskel, dass du die auch aufbaust, kräftigst. Und dafür kannst du einfach diese isometrische, diese Spannungsübung machen. So, du verschränkst deine Hände und legst die verschränkten Hände hinten am Kopfbereich, so dass der Daumen direkt oberhalb von der Nackenlinie ist. Da, wo der Kopf anfängt, da legst du deine Hände hin. Und im besten Fall ist deine Brustmuskulatur so dehnbar, dass du die Ellenbogen nach außen führen kannst. Der Kopf ist ein bisschen so nach vorne und jetzt probierst du, deinen Kopf gegen deine Hände zu drücken. Deine Hände geben dir den Widerstand und mit dem Nacken drückst du den Kopf nach hinten. Von der Seite gesehen würde es so aussehen. Aufrechte Haltung, Ellenbogen nach außen, den Kopf beginnt hier vorne und von dieser Position drückst du den Nacken nach hinten und mit den Händen hältst du dagegen. Wichtig dabei ist es nicht zur Decke zu schauen, aber auch nicht nach unten, sondern die Bewegung sollte eher in Richtung von Doppelkinn sein. Deine Hände geben einen guten Widerstand und du behältst diese Spannung für mindestens 20 Sekunden,
Ziel wäre aber 30 Sekunden. Und dann lässt du den Kopf wieder los. Aufrechte Haltung. Am besten fixierst du irgendwo vorne einen Punkt, wo du hinschauen kannst. Und dann deinen Nacken nach hinten zu drücken, gegen deine Hand. Im besten Fall entsteht ein Doppelkinn. Mach das am besten vor dem Spiegel, dann siehst du es am besten. Nicht nach oben schauen, nicht nach unten schauen, sondern gerade mit dem Nacken nach hinten drücken, 20 Sekunden halten oder bis zu 30 Sekunden. Und dann das Ganze wieder loslassen. Diese Übung solltest du dann 5-mal durchführen und jedes Einzel mindestens 20 Sekunden lang halten. Einmal die Nackenmuskulatur und als nächstes kommt die Schultermuskulatur dran. Nimm dir ein Gummiband, platziere deine Füße in der Mitte, deine Beine sind hüftbreit auseinander. Und du beginnst die Übung so, dass du rechts und links die gleiche Spannung hast und das Band unten nicht voll angespannt ist, sondern nicht ganz locker hängt, aber auch nicht schon unter Dauerzug drauf ist. Und dann Handfläche nach unten zeigend, Oberkörper aufrecht, schöne Haltung behalten und du hebst die Arme seitlich hoch, bis auf Schulterhöhe, ungefähr 90 Grad und lässt es dann langsam wieder runter. Das Wichtige bei dieser Übung ist, dass du es nicht die Schulter nach oben Richtung Ohr hältst, sondern ganz bewusst Schulterblätter zusammen nach hinten ziehen. Nochmal von unten beginnen. Schulterblätter zusammen nach hinten ziehen, nach unten Richtung Boden ziehen, einen schönen Abstand vom Ohr zur Schulter behalten, nicht die Schulterblätter hochheben und dann von dieser Position, Gummiband, Hand nach unten bis zu 90 Grad heben und langsam wieder runterlassen. Bis zu 90 Grad heben, schönen Punkt an der Wand fixieren, dass du vom Kopf her gerade bist. Stell dir mal vor, es gibt ein Seil, die in die Höhe zieht, dein Nacken wird gerade und du hebst die Arme seitlich hoch, um sie dann wieder zu senken. 10 bis 12 Wiederholungen sollen das werden und im besten Fall machst du das 2-mal. Wieder in eine aufrechte Haltung, sitzen auf den vorderen Teil von dem Stuhl. Platziere deine Hand ungefähr auf Ohrhöhe. Du kannst auch in hohlen Hand. Wichtig ist nur, dass du nicht gegen den Ohr drückst. Und dann versuchen wir den Kopf eine Spannung zu erzeugen, dass du den Kopf gegen die Hand drückst und die Hand hält dagegen. Es wäre ungefähr so, als ob du diese Bewegung machst, aber ganz aktiv die Hand dagegen halten. Dadurch, dass du auch die Armmuskulatur anspannst, spürst du, wie im Nacken, im Trapeziusbereich, wie da sie die Spannung aufbaut. Dagegen drücken, 20 Sekunden halten, erstmal auf eine Seite und jetzt gleich pausenlos auf der anderen Seite. Ebenfalls hier Ohr Richtung Schulter bewegen und die Hand gegen den Kopf drücken. Spannung halten. Die Nase bleibt immer nach vorne, keine Drehbewegung. 20 Sekunden halten. Und dann wieder Wechsel. Schulterblätter nach hinten ziehen, Hand flach am Kopf, Kopf gegen die Hand drücken und gleichzeitig mit der Hand einen Druck gegen den Kopf ausüben. 20 Sekunden halten und das Ganze auch wieder auf der anderen Seite. Insgesamt machst du dann 5-mal nach rechts, 5-mal nach links und jeweils mindestens 20 Sekunden halten. Und wenn dir dieses Video gefällt und du besser verstehen möchtest, warum dein Körper Schmerzen entwickelt und was du aktiv dagegen tun kannst, abonniere meinen Kanal. Hier zeige ich dir jede Woche neue Übungen für deine Gesundheit. Für die nächste Übung wieder zurück mit dem Gummiband. Ein Fuß vorne drauf platziert. Du stellst sie jetzt in eine Schrittstellung hin und bewegst dann ein Bein nach hinten und bringst deinen Rumpf nach vorne über deinen Fuß drüber, beziehungsweise dass dein Rumpf Richtung Boden ist. Dadurch verstärkst du den Effekt von der Schwerkraft und das macht die Übung etwas
herausfordernd, vor allem für deine Rückenmuskulatur. Die Hände greifst du an den Gummiband an, Handfläche nach unten zeigend. Und jetzt machst du eine Ruderbewegung, so dass du die Ellenbogen nach oben Richtung Decke bringst. Und dann wieder fallen lassen. Nach oben Richtung Decke bringst und wieder fallen lassen. Bei dieser Übung ist der erste Fokus die Schulterblätter. In den Bereich zwischen deiner Schulterblätter, da solltest du es als erstes spüren. Und gleichzeitig dein Kopf, der soll jetzt halt nicht einfach hängen bleiben oder auch nicht nach oben schauen, sondern er bleibt in einer geraden Linie, so dass die Schwerkraft es nach unten schieben würde, aber du spannst die Nackenmuskulatur an, dass du in einer schönen Linie bist von der gesamten Wirbelsäule. Behalte die Stabilität, fixiere einen Punkt auf dem Boden und dann Ellenbogen nach oben Richtung Decke, Schulterblätter zusammenziehen und langsam wieder runterlassen. Ellenbogen nach oben Richtung Decke, Brustkorb horizontal zu Boden, hoch und runter. Und wirklich darauf achten, dass du die Schulterblätter zusammenziehst und dein Kopf in einer geraden Linie bleibt. Diese Übung solltest du dann 10 bis 15 Mal wiederholen, abhängig davon, wie schwer oder wie viel Widerstand dein Gummiband dir geben kann. Und dann noch zu unserer letzten Übung. Wieder Füße hüftbreit auf dem Gummiband fixiert. Du beginnst die Übung eher mit ein bisschen lockerer, nicht komplett locker, aber nur so wenig Grundspannung. Dann eine aufrechte Haltung. Am besten machst du es vor dem Spiegel, damit du dich selber beobachten kannst. Und aus dieser Position beugst dann die Ellenbogen zur Seite nach außen und gleichzeitig hebst du das Band vorne, vor deinen Körper. Davor war es ja seitlich und jetzt vor deinen Körper hoch. Ellenbogen bleiben gebeugt und dann wieder runter. Aufrechte Haltung, fixiere einen Punkt vor dir, Hände vorne hochheben mit gebeugten Ellenbogen bis ungefähr 90-100 Grad und dann wieder senken. Achte auch hier darauf, dass du nicht die Schulterblätter nach oben Richtung Ohr ziehst, sondern eher die Schulterblätter zusammen nach unten. Gute Haltung. Und hier heben vor dir und dann wieder senken. Ohne dabei die Schulterblätter nach oben Richtung Ohr zu bewegen. Das Ziel der Übung ist, dass du in der Nackenmuskulatur es spürst, beziehungsweise in dem Bereich Richtung Ohr. Biegen hoch, kurz halten und wieder runter. Schulterblätter nach hinten zusammen, hochheben und wieder runter. Ebenfalls diese Übung solltest du dann für 2 Serien durchführen, für 10 bis zu 15 Wiederholungen. Mach diese Übung regelmäßig, am besten täglich. Gib dir und deinem Körper die Zeit, die Reize zu verarbeiten und die Belastbarkeit der Muskulatur zu steigern. Du wirst sehen, dass deine Beschwerden weniger werden. Ich danke dir fürs Zuschauen und wir sehen uns wieder beim nächsten Video. Ciao!